Vater. Die geht doch noch bis vorne. Ja. Ach, der kann nicht weiter. Nee, Vorsicht! Oh, sieht, wie der sich hochhebt, der Schnurrbart. Mit dem Schnurrbart kann er Vibration filmen unter Wasser, um Fische zu fangen. Pass mal auf, wenn ich ihm den Fisch mit dem Schwanz gebe. Ach, der dreht das. Nimmt den und dreht den rum. Aber ich denke, den schuppen und den finden, weil er nicht kaut. Weg ist er! Der nächste, der uns besucht. Nichts mehr? So, jetzt. Wir haben keine Austern natürlich unterm Wasser. Austern brauchen eine Temperatur von mindestens 20 Grad zum Sporen. Wir haben jetzt braunes Wasser statt grün. Wir bauen sich Wellen auf, Junge, Junge. Ja, schade. Da, jetzt habe ich ihn, glaube ich. 12 Uhr ist er immer noch. Da ist er, 12 Uhr. Es sollen irgendwo Delfine sein, aber wir haben ihn nur vom Weiten gesehen bisher. Doch, der ist da hinten, da. Da ist er. Da drüben wieder. Auf der Rückenflosse werdet ihr sehen, jede Flosse hat eine andere Form. Leute, guckt mal hinter dem Motor in der Heckbrille. Euer Gepäck unter die Bank, bitte wieder mitnehmen. Die brechen doch hoch und füttern dann die Kleinen oder machen dann in ihrem Kopf, dass der Kleine sich da was rausholen kann. Das ist also Walfish Bay.